Hallo Modellbahner, ich grüße euch bei mir auf dem Kanal Fleos Mobatraum. Ich bin der Klaus und was es heute für 3 Themen gibt, das sage ich euch nach dem Intro. Bis gleich. Also, wieder mal herzlich willkommen. Schon wieder ein Weilchen her, dass mich was von mir höre, dass ihr habt, aber jetzt hat es wieder ein paar Neuigkeiten gegeben und ich bin wieder ein bisschen vorangekommen und um was es genau geht, das sage ich euch jetzt hier in 3 Themenblöcken. Das erste Thema ist, es gibt einen Neuzugang bei mir. Was das für einer ist, das zeige ich euch jetzt nachher gleich. Das zweite Thema ist, wie geht es denn eigentlich meiner Landschaft? Ihr wisst ja, ich bin immer wieder am Bauer und es geht Stück für Stück voran. Wie da der Stand der Dinge ist, ist Thema Nummer 2. Und das dritte Thema ist so ein kleines bisschen, mit iTrain was ausprobiert, und was das ist, auch das zeige ich euch dann. Also das erste Thema, wo ich mit euch heute anschauen will, ist ein Neuzugang. Den habe ich schon ein Weilchen beobachtet. Die Firma Lemke in Zusammenarbeit mit Arnold und Hobbytrain hat einen Flixtrain auf den Markt gebracht. Und ich muss sagen, also das Teil hat mir sehr gut gefallen und ich habe mal bei einer Auktion ein Weilchen beobachtet und habe dann tatsächlich zuschlagen können. Ja, wie das ganze Teil jetzt aussieht, das zeige ich euch jetzt. Hier der Flixtrain Vectron. Das ist die Baureihe 193. Das ist mein präferierter Vectron jetzt. Ich finde die Lokomotive einfach mega genial. Und auch die, wie man sieht, hat Hobbytrain wieder sehr schön hingebracht. Mit dem großen Flixtrain auf der Seite. Sämtliche Beschriftungen sehr cool gemacht. Kontrolle und Betriebe von der Firma Railpool. Und dementsprechend beim Flixtrain in Deutschland eingesetzt. So, dazu gab es dann 3 Wagen. Ich frage mich nicht mehr ganz genau, welche Reihenfolge welcher Wagen war, aber ich meine die mit der leicht schräge oder rundliche Dach, die waren das Ergänzungsset, und die mit der eckigen Dächer, das waren die Originale, wie dieser hier. Dieser Flixtrain-Wagen. Der war beim Set dabei mit der Lokomotive. Dann kommt ein Wagen aus dem Ergänzungsset in Blau. Die Firma Flixtrain hat ja mit Locomore auch eine Kooperation und dementsprechend Wagen ausgeliehen. Dann kommt der orangefarbige von Locomore. Dann kommt der Flixtrain-Wagen mit Dachbeschriftung, wo drauf Flixtrain steht. Und dann kommen noch 2 normale Flixtrain-Wagen und Teilwagen und entsprechend dann scharf in der letzte Wagen aus diesem Set, aus dem Ergänzungsset. So, jetzt fahren wir nochmal zurück. Wie gesagt, das ganze Teil ist jetzt 6-teilig. Und ich finde es wirklich sehr gelungen, was da die Firma Arnold auf die Beine gestellt hat. Wobei, man muss sagen, also die Firma Arnold hatte meiner Meinung nach auch schon bessere Qualität. Ich musste nämlich bei der Kupplung ein bisschen nacharbeiten, die haben immer wieder ausgehängt. Aber ja, prinzipiell sind sie schön, aber wie gesagt, auch die Firma Arnold hat in der Qualität nachgelassen. Wobei, man muss natürlich sagen, ganz im Gegenteil dazu, Firma Hobbytrain. Ich bin mittlerweile echt ein Fan von Hobbytrain, weil wenn man sieht, was die Jungs auf die Beine stellen, zusammen mit Pico, darf man auch nicht vergessen, auch die haben wirklich sehr schöne Modelle. Und das Modell, das läuft wirklich sehr schön im Analogmodus.
kann ich nachrüsten auf digital, hat eine Schnittstelle und entsprechend könnte man es nachrüsten, wenn man wollte. So, das sind jetzt eben diese zwei Sets. Das untere Set mit der Nummer LC95003 ist das erste Set. Oder ja, es steht hier Set 3 drauf. Eben das Original Ursprungsset hat keinen Vectron, sondern einen Taurus dabei. Das ist eben dieses Set mit dem BR193 mit dem Vectron und dreimal dem BIMS 264er Waage. Und zur Ergänzung oben das Set 95002 von Lemke Collection, dreiteilig mit einmal BOMS 236, BOM DZ 236 und BOM 024. Ja, liebe MoMA-Freunde, wie ich schon gesagt habe, Thema Nummer 2, wie ist der Stand der Dinge beim Landschaftsbau. Während hier jetzt Flixtrain Vectron seine Runde dreht, zeige ich euch mal, wie der Teil hinter mit der Schlucht momentan aussieht. Dazu drehe ich das Handy einfach um. Bis gleich. So. Wie gesagt, der Flixtrain, der dreht gerade seine Runde und ich nehme euch mal mit. Komme ich mal ein bisschen her. So, das ist jetzt momentan der Stand der Dinge. Die Schlucht ist am Entstehen. So, ein bisschen zurück. Falsche Richtung, so. Also, hier ist der Ausgang der Schlucht, da ist jetzt schon ein bisschen Kunstwasser angedeutet, aber das kommt dann noch, dann hier eben der Schluchtteil, der Fels ist jetzt alles koloriert, hier hinter die Brücke, die Steinbogenbrücke, das ist in die Landschaft eingepasst und ich bin jetzt dran, das auszuschmücken. Entsprechend dann noch mit Kunstwasser richtig zum Versehen und dann sollte das ganz gut werden. Das ist der hintere Teil in Richtung Anlagerand mit dem Durchlass unter der Schiene unterdurch. Da kommen noch Geländer hin und ja. Was jetzt natürlich noch fehlt,
Das ist dann die ganze Begrünung. Hier die Bergstation der Gondel, lass die mal laufen. Habe ich jetzt genannt Oberachse, so wie bei uns hier eine dieser Gondel im Kanton Uri hier heißt. Auch hier ist der Fels gestaltet. Die Landschaft ist soweit vorbereitet. Und wir fliegen jetzt mal hier über das ganze Tal. Da unten kommt die Gondel. Oben kommt gerade der Vectron. So sieht es doch ganz gut aus. Ja, habt ihr es gesehen? Also der Landschaftsbau schreitet voran und ich denke, es wird jetzt dann die nächsten Tage einiges grün werden, ein paar Bäume hinkommen, so dass die Schlucht und der ganze Berg dann eigentlich dementsprechend gut aussieht. Und dann geht es dann in Richtung Kirche, geht es dann weiter. Ja, das wird man dann sehen. Was ich euch noch als drittes Thema zeigen möchte, und ich denke, das wird dann im Gerd, vor allem im analogen Gerd. Ich denke, das wird euch allen gefallen, hoffe ich doch. Ich habe ein bisschen beim iTrain ein bisschen gespielt mit Anleger von Sound und mit Aktionen, und unter anderem habe ich jetzt 2 Aktionen angelegt. Neben ein paar andere, aber diese 2 Aktionen, das eine ist ein Kirchglockengeläut. Es geht immer pünktlich um 9 Uhr los, also momentan haben wir 3. 6 Stunden nach Modellbahnzeit geht das los. Das kann ich auch einzeln starten. Und ein Dampflokpfiff. Und der wird automatisch gesteuert. Und zwar momentan von der Baureihe 01. Und die unterwegs ist, dann pfeift sie an verschiedensten Stellen, immer bevor sie in den Tunnel reingeht. Und wie das funktioniert, das möchte ich euch jetzt mal schnell zeigen. Also, die BR01 fährt los. Hier aus dem Schattenbahnhof raus. Kommt jetzt hier drüben dann gleich aus dem Tunnel. Da kommt sie und jetzt pfeift sie gleich, wenn sie am Vorsignal ist. Das habe ich hier realisiert, das heißt, das System erkennt, wenn die Dampflok am Fahren ist, hier durch das Dampflokstart, und immer wenn dieses Art Relais, wenn das aktiv ist, das wird aktiv gesteuert, wenn er hier den Schalterbahnhof verlässt, und wird wieder inaktiv geschaltet, wenn er den Schalterbahnhof reinfährt. Und sobald dieses aktiv ist und die Dampflok sich an verschiedensten definierten Stellen auf der Anlage befindet, dann pfeift das Teil, so wie jetzt gleich wieder.
Und die Kirchenglocke läutet auch. So, das war das mal, was ich mal euch zeigen wollte. Also mit dem iTrain kann man wirklich auch tolle Sachen machen. Ich weiß, man kann es auch mit anderen Programmen machen. Aber ich finde iTrain, ich bin echt begeistert. Ich habe es jetzt abgedatet auf die neueste Version. 5er Version, ja. Und spiele immer wieder mal damit und versuche ein paar Dinge aus. Und ja, ich finde, es ist wirklich ein sehr gutes Programm. Was das alles kann, habe ich mal vor, euch mal ein kleines Tutorial zusammenzustellen, wie man was anlegt, wie man was tut. Und ich denke, das könnte ganz interessant sein. Aber das braucht noch seine Zeit. Ja, so Freunde, jetzt habt ihr es wieder gesehen. Stand der Dinge, Wasserstandsmeldung. Momentan Mitte November, ja. Sollte eigentlich meinen, jetzt könnte man mal ein bisschen mehr machen, weil das Wetter schlechter wird, aber momentan ist es ja wieder gigantisch, aber auch das, trotzdem kann man immer wieder was tun. Ja, ich wünsche euch jetzt schon mal besinnliche Vorweihnachtszeit. Bleibt gesund in dieser komischen Zeit, die ja weiterhin so ganz komisch ist, und ich denke, es wird Stück für Stück weitergehen, und wie wir Eisenbahner sagen, man sieht das Licht am Ende des Tunnels, wenn man mal im Dunkeln drin ist. In diesem Sinne, gute Zeit an alle, viele Grüße aus der Schweiz und bleibt mir treu, bis zum nächsten Mal. Euer Klaus und tschüss.